bist 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Cooper Car Company steht an der Box bereit. 30. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Ist jetzt Achter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Bravo. Ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Giancarlo Baghetti beendet das Rennen auf dem vierten Platz.